Vor dem Start in die neue Champions League-Saison ist unsere Nummer 1 bei uns. Pete, bisher sind wir ja ganz gut in die Saison gestartet. Was macht uns denn als Team aktuell so gut und wo gibt es denn noch Verbesserungspotenzial? Ja, Verbesserungspotenzial gibt es immer. Natürlich, was unsere Spiele angeht, ich glaube, wir könnten Vergleich vielleicht am Ende letzte Saison nochmal einen Schritt vorne machen. Wir sind mit dem Ball noch präziser geworden vielleicht und unser Gegenpressing hat sich viel verbessert und das ist natürlich was uns immer auszeigt, was RB Fußball ist, Pressing, Gegenpressing, nach Ballverlust schnell den Ball wieder erobern und das haben wir jetzt in den letzten Wochen viel besser gemacht und das natürlich hilft dann unserem Spiel auch mit dem Ball und ich glaube, das ist für uns immer der Schlüssel, wie wir gegen den Ball spielen und das war in den letzten Wochen sehr stark. Hast du gemerkt, dass sich die Mannschaft nochmal verändert hat mit ein paar Abgängen, jetzt aber auch einigen neuen im Team? Ja, die neuen Spieler haben ein bisschen Zeit gebraucht natürlich. Wir haben nicht viel Trainingszeit gehabt bisher und wir werden noch weniger haben. Dadurch wird es nicht immer einfach, aber wir versuchen inhaltlich auch viel zu machen mit Videos dann, auch wenn wir eine Zeit auf dem Platz haben, dass wir das auch nützen. Und die Spieler, die schon hier waren, natürlich, die zum Beispiel letzte Sommer gekommen sind oder im Winter, sind jetzt vielleicht, was unsere Spiel angeht, besser integriert und wir als Mannschaft sind sehr stark und wenn man unsere Kader anschaut, auch wir sind richtig gut besetzt und bereit für diese schwere Phase jetzt, was vor uns steht und ja, wir sind alle hungrig. Wir haben gesehen letzte Saison, was man erreichen kann und unser Ziel ist ganz klar, wir wollen lang wie möglich in den K.O.-Wettbewerben da bleiben und natürlich in der Bundesliga mindestens das wiederholen, was wir letzte Saison erreicht haben. Du sagst, es geht Schlag auf Schlag. Vor 2 Monaten habt ihr gerade mal noch das Champions League Halbfinale gespielt. Normal ist ein viel größerer Abstand dazwischen. Jetzt geht es schon wieder los mit der Gruppenphase. Ist es irgendwie ein Vorteil, dass ihr noch besser im Rhythmus seid oder wie siehst du das mit der Sommerpause, dass die einfach weggefallen ist quasi? Ja, natürlich ist das nicht optimal, aber wir haben auch oft gesagt, dass derzeit nicht nur im Fußball, in der ganzen Welt ist gar nichts ist optimal. Also wir müssen natürlich das so annehmen und ich glaube, wir haben das auch gut gemacht. Wir haben trotzdem genug Pause gehabt, ein bisschen zu regenerieren und wieder die Akkus zu laden und wir sind einfach hungrig und bereit für diese neue Saison auch und für diese Herausforderungen, was vor uns stehen und Champions League ist was ganz Besonderes. Nicht umsonst kämpfen wir ein Jahr lang in der Bundesliga unter den ersten 4 zu kommen und wenn dann Champions League dabei ist, das für jeder Spieler ist dann ein Highlight und ja, wir wollen diese Saison auch die Beste rausholen. Unsere Gruppe, wenn man die Namen sieht natürlich, ist wahrscheinlich stärker als letzte Saison, aber wir haben gesehen, von unserer Gruppe letzte Saison gab es 2 Halbfinalisten, also das kann man vorher niemals wissen. Du sagst, es ist eine ziemlich schwere Gruppe in Gruppe H, größere Namen als letztes Jahr. Trotzdem nicht unmöglich. Wie siehst du unsere Chancen? Ja, also ich glaube, nach unserer letzten Saison müssen wir uns auch nicht verstecken und natürlich, was Namen, Budget etc. angeht, sind 2 Mannschaften vor uns in der Gruppe, aber was spielerische Qualität, was Mannschafts angeht, ich glaube nicht, dass wir Außenseiter sind. Also wir haben richtig gute Chance, glaube ich, von dieser Gruppe weiterzukommen, wenn wir unser Maximum erreichen. Und das wird der Schlüssel. 6 Spiele, wenn wir alles auf den Platz bringen, werden wir unter den ersten 2 stehen, bin ich ziemlich sicher. Wie kann man sich vorstellen, wie war die Reaktion in der Mannschaft nach der Auslosung? Nicht schon wieder PSG oder wie waren so die Reaktionen der Jungs? Ja, ich finde gegen PSG zu spielen gar nicht so schlecht, weil wir waren alle enttäuscht nach dem Halbfinale. Nicht, weil wir verloren haben, sondern weil wir kein gutes Spiel gemacht haben. Und deswegen haben sie bisschen Leere drinnen gehabt, dass wir an dem Tag
keine gute Leistung gebracht haben. Und klar kann man diese Was-wäre-wenn-Spiel spielen. Wir können jetzt alle zeigen, dass wir viel besser sind, als wir im Halbfinale gezeigt haben. Also eher eine zusätzliche Motivation, dass man sagt, wir wollen PSG jetzt schlagen, wir wollen die Revanche. Auf jeden Fall. Klar wird das nicht einfach. Die haben weiterhin unglaubliche Qualität, aber wir können das viel besser machen und viel unangenehmer machen für PSG und das ist unser Ziel, klar. Wir wollen Punkte holen, auch gegen United. Ich glaube, Başakşehir ist auch ein schwerer Gegner. Die haben auch, wenn man ihre Karte anschaut, viele erfahrene Spieler mit viel Qualität. Da müssen wir auch sehr aufmerksam sein. Richtiger Punkt. Jetzt zum Auftakt kommt das Team aus Istanbul. Irgendwie ja auch schwierig, weil man kennt das Team nicht so richtig. Die sind, glaube ich, auch das erste Mal jetzt in der Champions League überhaupt dabei. Auch viele Spieler, die erfahren sind, aber auch viele, die man nicht so kennt. Macht es das ganz besonders schwer, so ein Team, das unbekannt ist? Auf einer Seite ja, auf anderer Seite, wir müssen auf uns konzentrieren. Analysieren können wir trotzdem unsere Gegner. Wir haben genügend Spiele von denen gesehen und da kann man schon ein erstes Gefühl oder Eindruck kriegen. Was viel wichtiger ist, wie wir an den Tag spielen und das haben wir bisher in der Saison sehr gut gemacht. Wir brauchen einfach eine aggressive, aktive, mutige Leistung und wenn wir das machen, dann bin ich sicher, dass wir eine gute Chance haben, die 3 Punkte zu Hause zu halten. Wie wichtig ist das auch? Klar, es gibt 6 Gruppenspiele, man hat da noch mehrere Möglichkeiten, aber der Auftakt ist natürlich schon ganz besonders wichtig, oder? Ja, auf jeden Fall. Hier gibt es wenig Chancen, Spiele zu korrigieren. Wir müssen schauen, dass wir ab dem ersten Spiel voll dabei sind. Klar, wenn man die Rolle in der Gruppe sieht, dann ist es auch, wenn man weiterkommen will, ein Spiel, wo man möglicherweise 3 Punkte braucht. Wir werden natürlich auswärts nochmal gegen United oder PSG sehr schwierige Spiele haben, wo wir ja klar nicht der Favorit sind, aber wo wir auch mit einer Überraschung Punkte holen können. Aber zu Hause wollen wir unsere Spiele gewinnen. Dadurch wird es sehr wichtig, dass wir einen Sieg starten können. Also insgesamt eine schwierige, aber auch eine sehr spannende Gruppe in der Champions League. Vielen Dank dir, Piet. Wir freuen uns drauf auf den Start und wünschen dir und dem Team schon mal. Ja, danke.